Hallo und recht herzlich willkommen im Feuerdorf zu einem Krone-Special hier zu Halloween. Es wird ganz schummrig heute hier. Wir sind hier im Feuerdorf am Donaukanal, wo man den Winter über wie im Sommer grillen kann. Und ich habe heute eine illustre Runde eingeladen und wir werden hier ein paar Gruselgeschichten heute erzählen. Neben uns hier Jenny Posch von Jetzt Posch's, Tamara Mascara und Kabarettist Andreas Ferner. Und ich würde sagen, wir tun nicht lange herum, sondern wir fangen gleich an. Was sagt ihr? Ich habe hier Geschichten vorbereitet, Gruselgeschichten. Ladies first würde ich sagen. Tamara, darf ich zuerst die Jenny? Nennen Sie Oder mich bist Tamara Massaker. Vielen Dank. Tamara Massaker, heute Tamara Massaker. Ich hoffe, du hast nichts eingesteckt, oder? Ist da was, wo du uns... Ich trage nur die Blumen meines verstorbenen Mannes. Oh Gott, sie macht mir Angst. Mit ihr bin ich nicht gern alleine. Ich finde, die Zähne sind super. Welche Zähne? Schwarze Zähne. Damals, als ich begraben wurde, 1895, gab es keine Zahnärzte. 1895, 4 Jahre später wurde Rapid gegründet. 1899. Das erklärt so einiges. Dann sind sie wieder auferstanden damals, ne? Jenny, zieh mal eine Geschichte und diese Gruselgeschichte wirst du uns dann vorlesen. Irgendeine. So, jetzt Oh. schon? Jetzt. Wirklich? Ja, bist du bereit? Ach du heiliger Strohsack. Na gut. Mi. Mein letzter Blick fiel auf den Radiowecker, der 12:07 Uhr anzeigte. Als sie ihre langen, verrotteten Fingernägel in meinen Brustkorb stieß, während sie mit der anderen Hand meine Schreie erstickte. Ich fuhr zum Schlaf hoch und war froh, dass es nur ein Traum gewesen war. Dann sah ich den Radiowecker auf 12:06 Uhr stehen und hörte, wie sich die Schranktür leise, kratzend öffnete. Das war's. Das war die Geschichte. Ja? Kannst du das nochmal im Mittelteil machen, bitte? Du hast das Mobiliar beschädigt. Das war die Geschichte. Müssen wir darauf auskommen? Also ich habe jetzt einen Hörsturz hier. Ich höre jetzt gar nichts mehr auf diesem Ohr. Aber sonst, was? Hallo? Aber schreien kann ich, oder? Ja, das war die Geschichte? Ja. Es tut mir leid, dass du jetzt auf diesen Weg erfahren musst. Ja, aber was ist der Wir gehen Sinn der jetzt davon aus, Geschichte? oder? Ich bin aufgewacht, das war total schlimm. Es war 12:07 Uhr, dann war es 12:06 Uhr. Du hast es nicht verstanden. Ich habe es nicht verstanden. Es war gruselig. Aber das Gute ist, ich habe jetzt keine Angst, weil ich habe normalerweise immer Angst bei großen Geschichten. Ja, und jetzt da habe ich nicht jetzt mehr. keine Angst. Können Sie bitte das ein bisschen mehr hervorheben, wie ich mich hier reingesteigert habe? Ja, Du hast dich ja, so schön. reingesteigert, dass man nicht mehr gemerkt hat, was die Geschichte ist. Aber Ich habe nur die Performance war gut, Einzelteile aber- wahrgenommen. Ich wollte einen Oscar bekommen, vor euch kriege ich nur eine goldene Himbeere. Nein, du kriegst den Oscar. Einmal Star sein. Aber würden wir das jetzt gleich bewerten, ja? Also wollte nehmt gerade mal fragen, eure wie funktioniert Wertung. das alles überhaupt? Wir werden jetzt bewerten. Wir bewerten jetzt der Jenny ihre Geschichte. Darf ich meine auch bewerten? Wir sind meine heute eigene? auf einer Mission nach der besten Gruselgeschichte. Ja, nach der besten Also Gruselgeschichte. die Performance war ein Einser, die Geschichte war ein bisschen schlechter von meiner Seite. Aber für die Geschichte kann sie eigentlich nicht. Danke, Ja, danke. okay. Wenigstens einer hat hier Stimmt, irgendwie ja. ein bisschen Aber- Mitleid mit mir. Gut, na dann gebe ich ihr. Du hast recht, dann gebe ich einen Zweier. Ich gebe ihr auch einen Zweier, Muss ich das so? Note 2. Und die Frau Massaker, Ich gebe eine 3, weil ich schaue nicht nur streng aus. sie ist auch streng. Der Balasch Ecker. Gut, dass die nicht die Karte auspackt oder Ja. sowas. 2, 2, 3. Andreas, was sagst du? Ich habe 2 gesagt. Zwei? Ich bleib dabei. Frau Massaker sagt 3. 3, ja. Ich sage 2. Und ich muss mich selber Bewerte bewerten. dich selber. Das ist total ungut. Was gibst du dir? Weil ich muss abschreiben wie in der Schule. Sicher mal Dieses da Notensystem ist Jenny mein, macht ein Diplomarbeit draus. das Notensystem ist wie mein Maturazeugnis. Oh, wie deprimiert. Nein, ich mache einen Zweier, schau. Ich gebe mir selbst eine Du gibst dir 2. selbst eine 2? Ja, warum nicht? Nee, ich sag In nicht. Ordnung. Selbstliebe. Ja? gut, warum Ich nicht? mag mich. Ja, du magst dich. Gut, passt. Schön. Das war's mit der ersten Geschichte. Wir geben die Zettel zurück. Was liegt da drauf? Das war die Geschichte. Komm, Gehen wir mal ich weg, darf oder? Gehen wir weg. weiter. So, als nächstes nehme ich Tamara Massaker. Ist das in Ordnung, Andi? Ja, total. Ladies total, first. ja. Tamara, welche nimmst du? Nee, ich habe keine Ahnung. Okay, so. Die ist Das hört sich lang. auf Eine jeden Fall lange schon Geschichte. sehr vielversprechend im Titel an. Der Titel der Geschichte ist In dir. Ich habe gedacht, das ist jetzt eine Pornosache da, oder was? Immer das Gleiche. Das kommt ist immer das Gleiche, ja. Jugendfernsehen. Okay. Niemand darf lachen bei dieser Geschichte, okay? Weil es Okay. beginnt wirklich Gott, okay. interessant. Ich muss da sitzen. In dir. Spürst du es? Das Pulsieren, dieses Pochen. Manchmal, wenn du genau hinhörst, du musst nur horchen, dann bemerkst du es bestimmt. Dieses Etwas in dir.
In deinem Körper pulsiert etwas. Du denkst, es sei dein Herz. Falsch gedacht. Dein Herz schlägt viel schneller. Schließlich hast du ja Angst, oder? Du willst mehr Beweise? Kannst du haben. Dann sag mir doch bitte, was dieses unangenehme Stechen in deinem linken Zeh ist. Und dieses Kribbeln im Nacken. Am besten spürst du es, wenn du allein bist. In deinem Zimmer. Oder sonst einem dunklen Raum, wo Schatten aussehen wie Kreaturen, die im Verborgenen umherschleichen, bereit dich jederzeit anzugreifen. Stopp! Das ist nicht unser Thema. Aber wir können gerne... Du hast gesagt, du kannst nicht lesen, in Wirklichkeit bin ich das. Das... Oh, wie es so heißt. Das ist versteckte Kamera. Die Geschichte ist noch nicht zu Ende! Was pulsiert da jetzt im Körper? Ja, ich check's auch nicht. Das ist nicht unser Thema. Aber wir können gerne ein anderes Mal darauf zurückkommen, wenn du möchtest. Dein Körper hat alles im Griff. Denkst du. Aber was sind dann diese roten Schrammen, die du auf deinem Handrücken hast? Sag nicht, du wüsstest, wo die herkommen. Denn du weißt es natürlich nicht. Dein Argument ist der blaue Fleck am linken Knie. Du hast dir das Knie vor etwa einer Woche am Küchentisch gestoßen. Aber blaue Flecken zählen nicht. Das Etwas in deinem Inneren hinterlässt keine Prellungen, eher Wunden wie diese Schrammen. Du bist so ruhig. Liegt das an deiner Angst? Horchst du in dich hinein auf der Suche nach dem Pulsier? Komm schon, du kannst mir nichts vorspielen. Ich merke doch, wie deine Augen hin und her huschen. Hin und her, hin und her. Deine Hände werden schweißnass. Du wirkst unruhig. Stimmt etwas nicht? Deine Stirn glänzt schon feucht. Da, jetzt wolltest du deine Haare aus der Stirn streichen. Erwischt. Spätestens übermorgen wird sie vom Pickeln übersät sein. Hast du dich eigentlich schon gefragt, woher ich das alles weiß? Ganz einfach. Ich bin hier. In dir. Hat das irgendwer verstanden? Na, ich Nee. hab nicht. Aber ich glaub, mir ist das Wer alles hat wieder diese so, Geschichten ausgewählt? Wo ist die Reaktion? Die Redaktion. Gott. Das ist, wer ist jetzt in dir? Also ich glaub, finde, das das war so eine Hälfte Porno, Ja. Kunst. Ich glaube, das hat jemand von der Angewandten geschrieben. Das hört sich extrem nach Vielleicht Angewandten ist an. es mein schlechtes Gewissen oder meine gepeinigte Kinderseele oder sowas. Nicht, wenn ich das hier aus Erfahrung sprechen würde, aber gut. Also bewerte ich jetzt meine Lese es Performance dir oder nur die am Kamin. Geschichte? Ich habe gehört die Geschichte, ne? Die Also die Geschichte. Performance war 1. Gut, aber wenn ihre eine 2 war, Ja, also das ist. Aber deine Performance war gut. also tue ich mir jetzt ich auch gebe nichts mir mehr. ganz ungeniert eine 1. Ja, Ja, schau. ja, ich gebe dir auch eine 1, weil die Geschichte Yay. war. Du hast das Beste rausgeholt aus der Geschichte. 1 Also von wenn mir. Ja. es schon mal ein Schleimer ist Körper aber Sie hat alles gegeben, was in ihrer Macht stand. Ich fand auch. Ich krieg dann die 5er. Ja, passt. Ich Gibt's bin eine- froh, dass Lehrer immer besser da unten zu geben, als ich geben sollte. Deswegen gebe ich dir eine, Ja, weil eine 2. sonst kommt der Mari, ihre Mama und ihr Papa und hauen Ja, dich genau. Und verklagen mich. Ja, Gut. die steigen 1, als nächstes 1, aus ihrem Grab und dann 1, 2. Ui. Performance war herausragend. Boom, Steve, das war Danke, natürlich danke. sehr stark. Ja, die war ja Hollywood-reif. So. Ich möchte das sagen. So. Jetzt kommt der Mann, der den niederösterreichischen Kabarettpreis gewonnen hat, Andreas Ferner. Viele Geschichten sind noch hier. Boom. ich glaube, wir haben einfach die blödesten Geschichten. Ja, vielleicht haben wir einfach die Best of Shit gezogen. 95. So, los geht's. Das siehst du ein bisschen schlecht. Das ist wirklich gruselig, ja? Okay. Das spüre ich. Ich habe es noch nicht Ja, getan, ja, aber natürlich. ich möchte jetzt wirklich eine wir sind echte bereit. Halloween-Stimmung, dass ihr Angst habt. Und so, ja? Ich will doch nur spielen. Warte, lachen ist jetzt mal kurz. Ein Mann fährt mit einem Auto eine lange Landstraße entlang und kommt in einen Wald. Es ist ziemlich dunkel. Langsam kommt der Wagen zum Stehen. Der Sprit ist leer. Der Mann erinnert sich noch, dass auf der Landstraße eine Tankstelle war. Mit dem Benzinkanister macht er sich auf den Weg. Der Mann fängt an zu blinzeln, als er 2 große, helle Augen in der Ferne sieht.
Es ist ein Traktor. Der Bauer fragt den Mann, was machen Sie denn so einsam im Wald? Mein Auto ist stehen geblieben. Ich will zur Tankstelle gehen, ich brauche Benzin, sagt der Mann. Der Bauer fragt den Mann, ob er bei ihm übernachten will. Der Mann bejaht die Frage. Als der Mann und der Bauer gegessen hatten, zeigte der Bauer ihm, wo er schlafen kann. In dem Zimmer sind keine Lampen, also muss er mit der Taschenlampe leuchten, wenn er auf die Toilette muss. Der Mann wird wach und leuchtet mit der Taschenlampe durchs Zimmer. Er sieht aber nichts und legt sich wieder hin. Der Mann leuchtet wieder durchs Zimmer. In einer Ecke saß auf einmal ein kleines Mädchen mit schneeweißen Haaren und blutroten Augen. Er fragt das Mädchen, was es hier macht. Sie sagt mit einem diabolischen Lachen, ich will doch nur spielen. In ihren Händen hatte sie den blutigen Kopf des Bauern. Welcher Bauer? Der Bauer, der Gastgeber! Was? Erzähl auf, was der Bauer! Der hat beim Bauer, okay, ich erkläre das nochmal. Ja? Der hat beim Bauern geschlafen, ja? Und das Mädchen hat vom Bauern, vom Gastgeber den abgeschnittenen Kopf in der Hand gehabt. Und Ja, wer macht denn sowas? ja, zu Halloween machen die Kinder halt viele Blödheiten, deswegen dürfen sie auch nicht Halloween feiern. Aber kriegen die dann trotzdem eine gute Note, wenn es eine schöne Schnittkante ist? Naja, wenn... War das Süßes oder Saures? Dann war das Na was gut, Saures? geben wir mal die Noten. Nein, ich glaube, da habe ich mir jetzt wirklich schon... Also als sehr große gut gemacht. Das Spiel verstehe ich nicht. So. Ja. Okay. Also ich Aber hoffe, ihr ich- seid so nett zu mir wie zu den anderen. Ich würde Ich würde sagen 3. Ich würde sagen 2. Eins. so, okay, passt. Ich kenne mich aus, ihr mobbt mich. 1. Das ist eindeutig eine 1. Also es war die stringenteste, logischste Geschichte. das muss Wirklich, mal aber sagen, ich glaub, ja. vielleicht- Aber ich habe schlecht gelesen. Das weiß ich. Nein, das stimmt nicht. So elendig war es gar nicht. Nein. Dafür, dass ich nicht lesen kann, war es So. für mich echt okay. Das ist sehr schön gelesen. Solche Das Geschichten heißt- lese ich nie meinen Kindern vor, komischerweise. Ja. Und du hast eine Schraube locker, also von dem her. Also, ich Den habe weiß, ich gewartet. das war großartig. So, dann Ja, ziehe ich aber jetzt auch- auch noch eine zum Abschluss. Ah ja, du musst auch lesen. Einen lese ich auch noch, also eine halblange. Oh, das klingt doch nett. Der alte Mann und das Meer? Ah nein, Die alte Frau und ihr Hund. so ähnlich. Es lebte einmal eine alte Frau in einem kleinen Häuschen. Sie war schon lange verwitwet und ihre Kinder besuchten sie nur noch selten. Aber sie besaß einen Hund, den sie über alles liebte. Dieser schlief immer unter ihrem Bett und bevor die Frau einnickte, streckte sie die Hand unters Bett, damit ihr treuer Begleiter diese ablecken konnte. Also die Hand. Auch an jenem verhängnisvollen Abend vollzog sie dieses Ritual. Doch sie konnte einfach nicht einschlafen. Von irgendwoher hörte sie ein leises Tropfgeräusch. Doch es war nicht ihre Blase. Irgendwann hatte sie genug, quälte sich ächzend aus dem Bett und machte sich auf die Suche nach der Toilette und nach der Ursache des Geräusches. Als sie die Badezimmertür öffnete, erstarrte sie vor Schock. Ihr Hund hing tot von der Decke und aus einer klaffenden Wunde tropfte das Blut auf die Badezimmerkacheln. Ihr entfuhr ein lauter Schrei und sie stürmte die Treppe hinunter, um die Polizei zu alarmieren. Als sie die Haustür öffnen wollte, sah sie einen angeklebten Zettel. Als sie ihn las, wich jegliche Farbe aus ihrem Gesicht. Auf dem kleinen Papierfetzen stand Da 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 da. Da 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 da. 25 € fürs Falschparken, bitte. Wirklich? Nein, Oh ja. nein, sicher nicht. Ah nein, auch Mörder können Hände lecken. Ich kannte die Geschichte schon. Ich habe sie auch nicht verstanden. Aber ich finde es aber gruseliger, wenn auf dem Zettel am Ende. Nein, ich kenne die 25 Geschichte. Euro Nein. Ich kenne die Geschichte so, dass im Bad der tote Hund ist und mit dem Blut ist auf den Spiegel geschrieben, auch Menschen können Hände lecken. Und das finde ich viel creepier. Aber was heißt auch Mörder können Hände lecken? Na, immer hat der Hund geleckt. Geleckt, ja? Und sie hat dann die Hand drunter getan und es hat immer der Hund geleckt. Und jetzt hat sie auch die Hand Und das war der runtergetan. Mörder, der geleckt Ja, hat. und der Hund war ja schon tot. Das heißt, sie ist die nächste, wow. Wahrscheinlich, Das ist ja. Massenmord. Geschichten. Okay,
Okay, Gott sei Dank sind die Geschichten so, dass ich keine Angst haben 5, muss. nein, Scherz. Ja, jetzt seid ihr wieder urlieb. Ich bin ein bisschen Ding, weil ich kannte die Geschichte schon. Und ich bin urunding, deswegen kannte ich sie befangen. nicht und deswegen mache ich 2. Ich bin Ja. jetzt schnell entschlossen. Bin ich viel zu oft verlesen. 4. Nein, du hast alles gegeben, was in Aber es war wirklich, eine echt arge Geschichte. Also, du hast es gar nicht so unlustig. Ja, bei ihm schreibst du wieder rein. Also es soll ja nicht lustig sein. Ich Es soll fand ja vor allem lustig das mit sein. der Ja, du Blase gibst sehr mir auch gut. eine 2. Ja? Du schreibst dich auch ein. Ja, sicher. Du auch Du eine bist der 2. Moderator. 4, 2, 2, Warum muss ich mich 2. einschleimen? Bei mir eh nicht. So, Deswegen hast du mir ein Dreieck. Was war jetzt die beste Geschichte? ja, das war unsere erste Runde. Natürlich haben wir noch eine zweite Runde, wenn jeder seine eigene Geschichte erzählt. Jetzt frage ich kurz einmal, wie sind eure persönlichen Erfahrungen mit Halloween? Vielleicht fange ich einmal mit Tamara an. Naja, Halloween war halt für mich bis jetzt, im Corona-Jahr geht das natürlich nicht, aber Halloween war bis jetzt immer Nightlife Sodom und Gomorra. Also das hat sich entwickelt zu einer Nacht in dem Business, die wirklich auf demselben Level, wenn nicht noch ärger war als oder wie Silvester. Und Halloween hat wirklich bedeutet Gas, Gas, Gas und Cash machen. Und jetzt ist das halt vorbei. Und ich kann es nicht erwarten, wenn es wiederkommt, weil ich persönlich bin ein sehr großer Fan von Horrorfilmen und Gruselhäusern im Vergnügungspark. Und ich liebe das, man sieht es ja gar nicht. Dass mir das Das hast du nur für den Max gemacht. Also, was ist dein Lieblingshorrorfilm oder einer deiner? ich mag sehr, sehr gerne The Shining. Oh, So von den Klassiker, Klassikern mag ich ja. das sehr gerne, weil Ja. es wirklich ganz viele Details gibt, die einem gar nicht auffallen am Anfang, die aber wirklich schon von Anfang an irgendwie dem Film etwas Verstörendes verleihen. Und von den neueren finde ich, wie heißt das? Harry Potter. Nein, das ist auch The ein Ring. schrecklicher Film, über die mag ich nicht. Wie heißt denn das? The Ring. Das sind die Fliegen, da bist du schon gewöhnt dabei, oder? Nein, aber wie heißt dieser Film, der letztes Jahr rausgekommen ist, der so mega arg war? Du meinst von Stephen King? Nein. Friedhof der Kuscheltiere? Ist ja wurscht. Ich bleib bei Shining. Also Shining finde ich wirklich arg und der ist geil. Ja. Andreas? Halloween-Erfahrungen? Naja, ich komme aus einer Generation, da hat es Halloween noch nicht gegeben. Also wir haben ja nichts gehabt. Nicht einmal einen Schnee, gar nichts. Ja. So alt bist du. Ja, 26, ja. Nein, meinen Kindern gefällt es natürlich schon so rumgehen und Süßes oder Saures. Deswegen mache ich mit. Heuer dürfen sie es ja auch nicht machen. Ja, also ich brauche es nicht, Halloween, aber okay. Also für mich ist das heuer jetzt nicht so schlimm, dass es nicht ist. Ja. Ich muss natürlich meine Kinder trösten. Dabei steht dir das so gut. Danke. Du kannst das tragen, oder? Tut was für dich. Sollte ich eigentlich immer tragen, oder? Ja, und bezüglich Horrorfilme muss ich das Gleiche sagen. Also ich schaue überhaupt keine Horrorfilme, weil da kriege ich Angst. Ja. Also ich mag nicht zusätzlich Angst haben. Und Gruselgeschichten erzähle ich die ganze Zeit aus der Schule, also im Kabarett. Ja. Von dem her habe ich eigentlich genug. Nein, also ich habe da wenig Bezug, hat man glaube ich auch vorher gemerkt, wie ich die Geschichte vorher gelesen habe. Ja, das ist glaube ich alles, was ich dazu sagen kann. Und Jenny, wie ist deine Erfahrung mit Halloween? Ich bin massiver Hosenscheißer. Also ich schaue so Horrorfilme oder sowas gar nicht, weil dann kann ich wirklich nicht schlafen. Ich bin wie ein kleines Mädchen. Da träume ich bist dann ein kleines schlecht und habe Mädchen? Angst. Ich bin 33, mein Lieber. Ich bin eine Dame. Ich bin eine Lady. Ich weiß, man sieht es mir heute nicht an. Ich bin die Einzige, die während Corona abgenommen hat. Während dem Shutdown. Ich auch. Nein, das ist, ich finde aber alles toll, wo man sich verkleiden kann, weil ich finde Verkleiden lustig. Also um das Horror-Ding geht es mir eigentlich gar nicht. Ich finde das einfach süß. Ich gehe jetzt sogar auf eine Halloween-Party nachher nochmal, nicht wahr? Da verkleide ich mich nochmal anders. Yay. Da werdet ihr alle schauen. Das ist nämlich wirklich, ich habe nämlich ein Halloween-Kostüm schon rausgesucht für den späteren Abend. Da bin ich ein Minion. Das Süß. passt zu meiner Persönlichkeit. Aber ein Minion ist doch kein Halloween. Ein Halloween kann Minion man ist, alles machen. ja, und ein Minion ist außerdem quasi das Helferlein von einem Bösewicht. Ah, das stimmt. Ja. Ja, das Du brauchst dich stimmt. gar nicht verkleiden, ne? Du weißt, weil ich schon so gelb im Gesicht bin. Meine Bild. Nein, aber so von der Körpergröße passt es irgendwie auch, habe ich mir Verstehe. gedacht. Mit 1,58 Metern Kampfgröße geht das. Okay. Kommen wir zu euren persönlichen Gruselgeschichten. Habt ihr eine parat? Eine Ich habe Gruselgeschichte? das nicht gewusst, aber ich wäre einer Du bist ja spontan, ja? Sicher. Andreas, dann fang doch gleich mal an. Ja? Erfinde spontan eine Gruselgeschichte. Nein, ich habe vor Jahren, ich erzähle jetzt hier wohl schlecht, weil ich eben wirklich Gruselgeschichten immer, ich habe mir die Ohren zugehalten, weil ich Angst gekriegt habe. Aber ich habe so eine ähnliche, die hat so ähnlich begonnen wie diese, die ich vorher erzählt habe mit dem Mann, also eigentlich ein Ehepaar, das in den Wald fährt und da geht der Benzin aus, also wirklich ganz dunkel mitten in der Nacht und die wissen halt nicht, was sie machen sollen. Und und dann irgendwann einmal sagt halt der Mann, okay, wir kommen da nicht weg und es ist mitten in der Nacht und sagt halt auch, ich gehe halt jetzt und schaue, dass ich ein
ein Benzin irgendwo kriege und geht da mit dem Benzinkanister mitten in der Nacht weg, lasst die Frau alleine im Auto. Das ist natürlich, und lang tut sich gar nichts. Und irgendwann einmal hört die Frau, wie es immer wieder so eben auf das Auto oben so Bang, Bang macht. Und sie traut sich natürlich klarerweise nicht raus, weil ganz allein mitten in der Nacht im Auto. Und das geht aber die ganze Zeit Bock, Bock. Und irgendwann hält sie es nicht mehr aus. Und sie steigt aus und ist da wirklich ein Mann, der ihren Mann mit dem Kopf, mit dem abgeschnittenen, die ganze Zeit aufs Autodach geschmissen hat. Das ist schon grauslich, oder? Was dann passiert ist, kann ich... Oder ist das geschehen? Ist das in der, Ich glaube... in der Boulevardzeitung gestanden? Ja, das ist in der Kronenzeitung gestanden. Hast du gestern Nacht, was du alles so erlebt? Ja, ich bin einfach gestern weggegangen, das ist passiert und jetzt habe ich das... Die Absurd. Geschichte war irgendwie so ähnlich. Ich habe es jetzt sicher nicht mehr optimal erzählt, weil es ist wirklich sicher 30, 40 Jahre her, wie ich es gehört habe. Aber irgendwie so ist die gegangen, ne? Aber schon gruselig, oder? War fast gruseliger. Ich habe immer nur so Begegnungen der dritten Art, aber ich meine, das ist halt so. Meinst du jetzt ihn oder? Gut, das passiert ja öfters. Für dich ist ja Glück, dass keine Veranstaltungen mehr sind, du siehst mich nicht mehr. Das ist ja Wahnsinn. Jenny, deine Geschichte. Nein, also ich habe jetzt in dem Sinn keine Gruselgeschichte, ich habe nur so Dinge, die ich gruselig fand oder finde. Soll ich sowas erzählen? Ja. Also, ich habe ja einen Lebensabschnittspartner, wie das so ist. Und als ich das erste Mal, wie das halt auch so ist, gell, bei ihm übernachtet habe im Haus, Das ist jetzt schon gruselig. hat er ein kleines wesentliches Detail. Du hast ihn noch nie gesehen. Hat er ein kleines Detail ausgelassen. Oh je. Nämlich eines Nachts, wir schlafen gemütlich, das Leben ist schön, ich denke mir nichts Böses. Und auf einmal höre ich eine Stimme. Burli! Burli! Und ich denke mal, okay, was geht ab und was passiert hier eigentlich? Ich, wie Gott mich schuf, schaue aus dem Fenster und schaue kurz raus und sehe auch dort einen Menschen, halb wie Gott sie schuf, also eher leichter bekleidet, mit grauem Haar, etwas älter, schreiend, Burli! Burli! Worauf mein Freund mich dann dezent darauf hinweist, dass das quasi seine Mitbewohnerin ist, nicht wahr? Also die Dame, die unterhalb des Hauses wohnt und er bewohnt nur den oberen Teil des Hauses. Ich gesagt, das ist nicht eine wichtige Information gewesen, bevor ich den psychosozialen Notdienst rufe. Und die hat gewohnt in dem Haus Die gewohnt in und hat gerufen, Burli, mach mal auf Na, quasi. der Burli ist so die Katze, die schwarze Katze. Ah, das ist dann wieder lieb. Ja, Was es war hat sie- total herzig. Aber ich weiß, weißt du, da habe ich mir gedacht, Männer, könnt ihr bitte euren Frauen sagen, wenn ihr mit älteren Damen zusammen wohnt, die mitten in der Nacht aufstehen, um ihre Katze zu suchen. Das ist ja total nett. Aber nein, Ich dachte, du bist eifersüchtig, wenn er dir das sagt. Und das stimmt, ich war da. Ja, aber das war so aus dem Leben gegriffen. Das war auch so eine Begegnung der dritten Art, weil ich habe mir wirklich gedacht, ich meine, vielleicht wenn die Das irgendwo... muss man schon sagen. Das ist wieder Jetzt diese zu Fliege. Hause. Ja, die sind alle wegen dir da. Du bist aus dem Grab gestiegen. Was ja, was die Oder da- Max stinkt musst du doch einfach. kennen? Das ist der Name. Zwischen euch beiden. Ja, brauche ich sowas? Brauche ich solche Gäste? Na wirklich, Die Eifer. so ein Wahnsinn, oder? Ja, aber das wundert mich, darin ist so heiß. Müssen wir Also auf die wenn du Geschichten auch schwitzen Noten würdest, geben, würde es mich nicht oder? wundern. So ein Wahnsinn. Gott sei Dank gibt es kein Geruchsfernsehen. Ja, also direkt aus dem Leben gegriffen. Ja, ganz eine tolle Geschichte, wirklich. Danke. Jenny. Aber ich habe auch bei... aber du bist gemein. Ja, das war, glaube ich, die beste Geschichte. Gut, geben wir gleich Noten oder? Also ich hätte eine 5 jetzt. Gott sei Dank gibt es ja keine Noten, habe ich gerade gehört. Ich habe auch mit Dominik Heinzel alles gearbeitet, wenn das gruseliger ist. Oh, Da hast du sicher viele Gruselgeschichten zu erzählen. Ja, ja. Tamara. Aber der verklagt so gerne, deswegen. Also, Wirklich? Du, ich würde aufpassen, muss ich sagen. ich war mit meiner Familie als Kind immer in der Steiermark auf einem Bauernhof auf Urlaub im Sommer und haben mir da ein Zimmer geteilt mit meinem Bruder und irgendwann ist da durchs offene Fenster in der Nacht ein Geräusch hineingekommen, das einfach original geklungen hat, als würde ein Baby schreien, aber wie am Spieß im Wald. Und das war halt echt so, du hast aus diesem Bauernhaus rausgeschaut, aus diesem Fenster, und da war der stockfinstere Wald vor dem Fenster draußen. Und wir halt als Kinder sind da wirklich im Bett gelegen und haben uns derartig gefürchtet über dieses Babygeschrei im Wald. Und sind halt dann irgendwie voll Angst wieder eingeschlafen und haben am nächsten Tag dann beim Frühstück die Bauersfrau, also unseren Eltern haben wir es natürlich vorher erzählt und die haben halt gesagt, sie wissen jetzt auch nicht, was das ist. Ne? Und dann haben wir die Bauersfrau gefragt, was das sein könnte, wenn man in der Nacht wie Babygeschrei hört. Und die hat auf Steirisch, ich kann das natürlich jetzt nicht so auf Steirisch Ich kann wiedergeben. Steirisch. Oh, der ist ja Also wie würdest du sagen, die Katzen ficken? Der Katzenmann! Falken. Der Katzen! Falkenfell.
Ja, das Fick müssen wir übrigens piepen. Wir sind eine seriöse Sendung. Max, sag doch was, das ist Ja. deine Sendung. Steirisch sagen, die Katzen treiben es miteinander. Die Katzen Ja, die machen Leber machen miteinander. Leber. Nein, das sagst du Die nicht. traben es wieder. Die Also das hat so Jetzt geklungen, wenn die die Katzen das Traben klingt für so die dämlich, Rauchfeuer. ne? Ärgstens, also wirklich wie wenn im Wald ein Baby ermordet wird, hat sich das Ja, angehört. aber Die ich sind glaube, wirklich das voll liegt daran, Angst dass gelegt beim hatten. Penis der männlichen Katze, Das sind Widerhaken das sind drauf. Widerhaken und deswegen Ja. schreit das Mädchen. Das wäre eigentlich auch schon eine Ist das bei gruselige den Das ist Menschen total auch so? gruselig. Ja, das ist wirklich sehr Ich würde jetzt gruselig. gern Platz tauschen. Wirklich, das sind Haken auf dem... Wieso weißt du, Ja, dass da weil Haken auf das- dem Penis sind? Weil, Biologieunterricht. ja, der Bildung, weißt du, sowas, was man ab und vielleicht zu weg, mal irgendwie... Toll. Man- Ja, langsam entgleitet mir diese Sendung immer mehr. Wir sind wieder bei Bildung und Schule, das freut mich. Also, Wenn es beim Pferd ins Glas geht, lernst du. Ja. Aber es war sehr schlimm für uns. Aber ich verstehe. Andi greift schon zum Alkohol. Jetzt ich geht's nehme jetzt ab. ein Bier. Nein, ich Und nehme ein ein Bier. Ja, Ja, aber das ist tatsächlich so. Wirklich. dass die so schreien. Ja, wirklich. Okay. Aber wieder eine Katzengeschichte. Die Katzen sind sehr beliebt. Ja, ich habe keine Katzengeschichte. Also eine ganz schlimme Geschichte für mich war, ich habe damals in der Disco ein Mädchen kennengelernt. Das fand ich echt gruselig. Ja, das Ja, war wirklich eine gruselige Geschichte. Und am nächsten Tag bist du aufgewacht. Und das ist echt eine grausige wir sind dann in ihr Haus gefahren. In ihr Haus gefahren, also in das Haus ihrer Eltern. Ich war damals noch sehr, sehr jung. Also war jetzt so 17, 18, keine Ahnung. Und dann sind wir in ihr Haus gefahren und wir kommen dort hinein. Es war wirklich eine riesengroße Villa und ich mir gedacht, oh, da bist du der urgroß, gell? Und so. Jetzt hast Wirklich du's schon ein richtiges, ja, so ungefähr, ja. Oh, den muss ich mal, Endlich habe ich Wahnsinn, nicht die ist nicht hochgeschlafen. schlecht, ja, sowas. Ding und so. Dann sind wir nach hinten gegangen, so ein riesengroßer Garten, ja. Und dann hinten ein Swimmingpool, ein Indoor-Swimmingpool. Und ich habe mir gedacht, Wahnsinn, und dann führt mich das ganze Haus. Ich habe geschaut, Alter, Wahnsinn, urgroß. Und gesagt, ja, sind deine Eltern nicht da? Nein, die sind jetzt da übers Wochenende weg. Ich weiß nicht, irgendwer gesagt, irgendwie so Luxusurlaub irgendwo gefahren und so weiter. Und hat sie gesagt, naja, komm, schau, ich zeig dir das Haus und hin und her und her und hin. Und dann sind wir runtergegangen in so eine Art Keller. War stockdunkel. Es gibt eine Art Keller. Naja, so, es war jetzt kein richtiger Keller, wie man jetzt Souterrain. kennt, so ein Souterrain. Ja. Sind wir runtergegangen und es war stockdunkel und dann sind wir in so einen Art Barraum, gibt es in manchen Häusern, ne? so einen Partyraum, sowas in der Art. Ja. Wer Was braucht ein Badezimmer, so wenn man ein diffus beleuchtet. Und dann haben wir da angefangen dort zu schmusen. So ein Ding und da, Ding und Ding und Ding und Ding und Ding. Und dann haben wir jetzt einen Schepperer gemacht, ist irgendwas runtergefallen, irgendein Glasl. Ja. Und ich dachte, oh Scheiße, warum Gottes Willen, was ist das jetzt, was ist das jetzt? Jetzt, na, warte, ich mach mal kurz Licht. Die macht Licht an, war der ganze Keller voll Austria-Sachen. Eine violette Fahne, violette Ding, violette Ding, alles voll EVK durch. Ich bin da gesagt, Alter, bist du deppert, Wahnsinn! Ich habe einen Schreikampf gehabt, Alter, was ist mit dir los? Wo bin ich da? Wieso, was ist los? Mein Vater ist Austrianer. Ja, aber ich nicht, lass mich raus! Ich bin geflüchtet aus dem Haus, rausgerannt und auch wenn ich jetzt noch drüber spreche, geht es mir ganz, ganz dreckig. Man merkt Man es. merkt. Ja. Ja. Du warst viel- gar nicht so emotional bei der anderen Geschichte. Wie viel Das hast ist du investieren müssen in Psychostunden beim Doc? Ich bin noch immer in Behandlung. Ah, okay. Ich muss jetzt auch wieder auch meine Medikamente nehmen. Ja. Möchtest du jetzt Platz tauschen? Jetzt weiß ich nicht mehr wohin. Wer ist da unter meinem Bett? Ich ging in das Kinderzimmer meines Sohnes, um ihm eine gute Nacht zu wünschen. Er lag auf seinem Bett und sagte zu mir, Papa, schau unter dem Bett, da ist ein Monster. Um ihn zu beruhigen, legte ich mich auf den Bauch und schaute unter sein Bett. Unter dem Bett lag mein Sohn, der mich zitternd anstarrte und zu mir flüsterte, Papa, da ist jemand auf meinem Bett. Das war's. Ja, wie kann er oben reden, Ich wenn er bin unten zu ist? dämlich für diese Sendung. Und dann ist also quasi in dieser kurzen Moment, wo der Vater runterschaut, muss er schon runter unter das Bett, Ja, ne? nein, vielleicht ist er ein Geist. Man weiß ja nicht jetzt, wer ist das Monster? Ja. Welches Monster tarnt sich als das Ja. Kind? Du, ich habe sie nur vorgelesen, gell? Ist das Aber eine gruselige Sendung oder eine erschreckende Ich glaub, Sendung? der Zug Wegen ist wegen abgefahren. wegen Bildungsniveau. Weil, nee. also ich möchte jetzt wirklich super Noten haben, ja? Also ich sag's euch nicht. Das Also jetzt haben wir wieder Note. Ich will keinen Druck aufbauen, Nachdem aber... du nichts dafür kannst, dass ich es nicht check. Ja. Ja, schau, kriegst du einen. Danke, jetzt das kannst du von Vorher habe ich einen Dreier gekriegt von Eben. dir, das ist Ding. So. Gleich das wieder aus, ist quasi. Gut, sehr gut. Nur zwei Kriegst Ui. kein Nachziehen. Ah, schau. Na, ich fand die Geschichte wirklich gruselig. Ja. Und vor allem, sie war kurz. Kurz war ist kurz, gut. Ja. ja. Danke, dass du mir die Kurz und kurze gegeben hast. Die Ja. ist auch gut, um sie irgendwo wieder zu rezitieren. Ne? Jenny? Wer hat Zeit für diese seitenlangen Sachen? Heutzutage in dieser schnelllebigen Popkultur. Na gut, aber das klingt.
sagte sie und lachte. So, das klingt aber vielversprechend zumindest. Der Geisteskranke im Wald. Wenn wir durch den Wald gehen, so ungefähr. Basically. Ein älteres Ehepaar wollte seine Tochter besuchen. Auf dem Weg zu ihr fuhren sie über eine Landstraße durch einen dichten Wald. Plötzlich blieb das Auto stehen und die beiden stellten fest, dass ihnen das Benzin ausgegangen war. Der Mann machte sich mit einem Kanister auf den Weg, um eine Tankstelle zu suchen. Das haben wir schon gehört Die jetzt, Frau oder? blieb allein zurück. Ja, aber lies Andi! weiter. Ich kann Wir kennen die Geschichte schon. Ja, naja. Ich finde die Geschichte Der hat mich super. gefault, Max. Sag was in Ja, deiner Sendung. ich weiß es Geschichte eh, ist es geht schlechter gar nicht. geworden. Da hau das ins Feuer Ja, sofort. bitte nicht. Ich will es lesen, wie es richtig geht. Kannst Ja. du mir das schicken? Ich wollte Guter Mann. Mir gefällt, wie du denkst. Ich gebe eine 3. Ich gebe Aber. Ja, mitgehangen, mitgefangen. Oder, Nein, ich gebe oder auch eine. die Geschichte ist super. Ja, Ja, Ich mag auch Jenny sehr, muss ich sagen. 1. Na, Oh, jetzt stehe ich aber Massaker. schlecht da. Ist ja Naja. egal. Danke, du Max. bist, ja, bitte. Also, Wenigstens einer hält hier zu mir. Ja, Hier schon ja, so Einser gemobbt geben. wird. Also in dieser Geschichte geht es über mich höchstpersönlich. Ah. Die verfluchte Puppe. Eine Mutter und ihre Tochter gingen wöchentlich zusammen in den Supermarkt. Nebenan war ein Gebrauchtwarenladen, der in seinem Schaufenster einige Puppen ausgestellt hatte. Die Tochter hatte eine besonders heruntergekommene Puppe ausgewählt, die sie unbedingt haben wollte, weil sie etwas Besonderes sei. Die Mutter fand sie genau aus diesem Grund gruselig, denn die Puppe hatte ihre Hand auf der Brust und zeigte 2 mit ihren Fingern. Das war einfach eine japanische Puppe. Die sagt Peace. so, nicht so, Na, weißt du, immer so, Yay. so die Jugendlichen. So. oh, ja. Yo, ich bin die heruntergekommene Puppe, Alter. Ich fahre in meinem Band. Okay. Sie beugte sich schließlich dem Willen ihrer bettelnden Tochter, zumal die Puppe auch günstiger als alle anderen verkauft wurde. Okay. Diese Mutter ist wirklich billig. Die beiden wollten geradewegs nach Hause, als der Händler die Mutter fest an der Schulter packte und sagte: Lassen Sie das Mädchen niemals mit der Puppe allein. Hören Sie, niemals. Man sagt, die Puppe sei verflucht. Sie wurde schon oft wieder hergebracht. Die Mutter hielt den alten Mann für verwirrt und dachte sich nichts weiteres dabei. Jahre vergingen. Das Mädchen wurde älter und ging zur Schule. Eines Tages kam sie früher als die Mutter nach Hause und ihr fiel plötzlich ihre alte Puppe wieder ein, mit der sie so gern gespielt hatte. Sie suchte sie überall und fand sie schließlich auf dem Dachboden. Als die Mutter nach Hause kam, rief sie ihre Tochter und sah ihre Schultasche unter der Dachbodentür liegen. Sie rief weiter und stieg die Treppen zum Dachboden hinauf. Als sie den Kopf durch die Öffnung steckte, sah sie direkt vor sich die blutverschmierte Puppe, die sie lächelnd anstarrte und nun mit 3 ihren Fingern zeigte. Die Mutter schrie vor Angst und wollte Hilfe holen, doch die Puppe regte sich plötzlich, richtete sich auf und gab ihr einen Stoß, sodass sie die Dachbodentreppe herunterfiel. Sie machte keinen Unhöflich. Mucks mehr und die Puppe zeigte 4 und sagte: Weil du billige Puppen kaufst, Bitch. Nein, das sagt Nein, sie sie nicht. zeigt nur nicht 4. sagt. Das heißt, Aber ich finde das großartig, weil Puppen sind wirklich super Puppen sind gruselig. creepy. Das ist wie Ja. Clowns. dann fällt mir Clowns das sind wirklich in auch Auge. so Das heißt, sie hat creepy. die Tochter umgebracht und dann die Mutter auch Und noch. vorher schon 2 andere. So neu. Oh, Also no. ganz ehrlich, das ist echt eine arge Geschichte. Ja, aber Spürst du es, das Pulsieren, dieses Pochen? Puppen sind wirklich Aber die eine, das hätte ich Gib echt mir gern gelesen, grundsätzlich Max. Du sagst nur nochmal, die mit Ja, natürlich. Geisteskranken. Wie bei Dancing Stars so schnell rausgeflogen, ich muss das gewinnen. Okay, passt. Okay. Achso, warte, was hab ich? Was? 1. Yay! Alle 1! Oh! Die war wirklich gut. Die war wirklich gruselig. gruselig. Das war sicher die gruseligste. Allein das Mädchen. Und so. Schau. Wow. Beim Pokern hätte es gewonnen. Jetzt kommt der Max. Ne? Der Clown im Kinderzimmer. Aber ich hasse auch Gott. Clowns. Clowns sind auch so. Vor etwa 2 Jahren wollte Familie Keller ins Theater gehen. Herr und Frau Keller hatten den Termin lange Zeit vergessen und sie musste sich sehr kurzfristig eine Babysitterin suchen. Leicht skeptisch, das Kind mit einer Fremden zu Hause zu lassen, beschlossen sie schließlich doch, dem Mädchen
zu vertrauen. Frau Keller gab ihr Anweisungen, um 9 soll das Kind ins Bettchen. Lesen Sie ihm bitte noch eine Gute-Nacht-Geschichte vor, dann kann es besser schlafen. Und lassen Sie alles im Haus so, wie es ist. Es mag keine Veränderungen. Die Babysitterin war einverstanden und Familie Keller fuhr los ins Theater. Sie kehrten kurz zurück, denn sie hatten die Masken vergessen. Sie lasen... Du lügst! Ja, ich versuche es ein bisschen anzugleichen. Hier an das Zeitgeschehen. Sehr ruhig, wenn ich lese. Sie las dem Kind wie vereinbart etwas vor und brachte es pünktlich ins Bett. Doch es schien einfach nicht schlafen zu wollen. Um 9:30 klingelte Frau Kellers Handy. Sie verließ wütend die Vorstellung und fragte im energischen Ton, was ist denn? Die keine Zähne? Nein, aber sie hatte die Maske auf. Achso. Bitte denke ein bisschen mit. Entschuldigung. Das Kind sollte doch längst schon im Bett sein. Die Babysitterin war eingeschüchtert und fragte dennoch, weshalb sie angerufen hatte. Bitte entschuldigen Sie die Störung, aber dürfte ich vielleicht die Clownsfigur hinter der Tür abdecken oder heraustragen? Das Kind schaut immer wieder dorthin und weint und brüllt. Frau Keller stockte der Atem. Sie bekam keine Luft durch die Maske. Sie wurde bleich und sprach flüsternd. Nehmen Sie das Kind, steigen Sie so schnell es geht ins Auto und fahren Sie zur Polizei. Familie Keller besaß keine Clownsfigur. Also ich finde die Geschichten haben sich gesteigert. Ja, ganz schon. ehrlich. Ja, Ja. war nicht so schlecht. Die zweite Aber Runde war viel besser. Aber mit Puppen und Clowns, ich meine, Jetzt sagen wir uns Puppen und ehrlich. Clowns. Das ist Ja, jetzt also ich echt muss eigentlich sagen, ziemlich cheap. Das ist Die war sehr gruselig. Ja, Ja, war wirklich. sehr gruselig. Ich muss sagen, nicht nur wegen deiner Interpretation, sondern Danke. aber die Geschichte war auch gut. Warum gibst du dir selbst eine 5? So, ist doch alles Sei nicht so, Spaß. ist doch kein Scheiß. Nein, das muss man schon ernst nehmen. Er hat halt Nein, die Niemand andere, selbst. fünf. er hat halt die Wirklich andere niemand. Taktik. Ich Ja. gebe mir immer selber einen Einser und er immer einen Fünfer. Ja, das macht ja keinen Sinn. Na. Ja, das war unsere Halloween-Runde und wir haben jetzt auch einen Gewinner, den gewonnen hat Tamara Massaker. Mit einer großartigen Geschichte mit der Puppe. Ja, die Die Puppengeschichte. Puppengeschichte Ja. 2, 3, 3, 4 hinuntergefallen. Tote. Das war auch die blutigste Geschichte, wieder mal. Geschichte. Die meisten Toten. Lass uns doch noch kurz über euren Beruf reden. Wann kommt ein neues Programm? Wie schaut's aus? Die ganze Zeit, also im Februar schon rausgekommen, dann Lockdown, jetzt im September nochmal rausgekommen, quasi schon wieder Lockdown. Also aber gibt's ein neues Programm, oder? Ja, das ist neu. Neu. Chiller mal Fässer, ganz neu, jetzt in Okay. der Homeschooling Edition, weil halt Ah, Homeschooling okay. so viel passiert ist. Und das werde ich jetzt die nächsten 20 Jahre spielen, weil immer wieder Lockdown. Lockdown. Nein, ganz aktuell und es freut mich sehr, wenn ihr kommt, mit Ja. Masken, ohne Masken. Trinken im Wie heißt noch Theater. einmal? Chiller mal Fässer. Chiller mal Fässer. Also Fässer. Fässer, ja. Fässer, Fässer, Ja, genau. Fässer. Genau, Okay, Fässer. Warum? Aktuelles Kabarett von Andi? Das heißt, ich kann mir das jetzt nicht einmal mehr schön saufen alles, oder? Wenn es jetzt nicht lustig Nein, aber ich kann da heimlich irgendwie was Das ist eigentlich auch gemein, gell? Urgemein. Selbst den Alkohol rauben sie einem. ja. Jenny, Ja, vor allem Jenny Maske poscht, So bei dir traurig. poscht ja die ganze Zeit. Wenn mir passt's voll, Ja? ja. Immer. Wie Ja, schauen deine weiteren Pläne aus bei Naja, Krone TV? Prinzipiell ist es ja so, dass ich ja eigentlich auf lustige Veranstaltungen gehe. Aber, gell, das geteiltes Leid ist halbes Leid, Schwester. Aber ich besuche jetzt einfach Leute, die ich interessant, spannend, lustig, verrückt und ein bisschen anders finde als andere Kinder. Und das mache ich jetzt weiter. 21:40 Uhr einschalten, immer jeden Dienstag auf Krone TV. Aber unter dem Titel jetzt Bosch. poscht. Jetzt Bosch. Es korrekt. poscht noch immer. Genau, es hat mal geposcht, jetzt erst kürzlich beim Puppendoktor, deswegen so gruselig. Ich kann das nachvollziehen. Ich habe mich wirklich gefühlt wie ein bisschen im Gruselkabinett. Weil wenn da überall so Augen und Hände rumliegen und so Ersatzteile die quasi. Glasaugen sind schön, oder? Das ist doch Schon, toll. aber wenn so Ersatzteile rumliegen und sowas, ich Schwierig, meine, ja. vielleicht Ja, ja, wie beim Warsek, glaube ich, da schaut es aus. Die Tutteln im Regal. Welche wollen es haben? Die Tuteln im Regal. Ja. Darf's ein Eine bisschen mehr lustige sein? Runde haben wir hier im Feuertor vom Donaukanal. Ja. Tamara, ausgeschieden bei Dancing Stars, bereust du sehr? Am Anfang war es für mich schon ein großer Schock, aber ich habe mich dann beruhigt und wieder eingekriegt. Und habe mir eigentlich überlegt, okay, für mich war es trotzdem eine tolle Sache und ich bin sozusagen aus der LGBT-Szene ein bisschen mehr in den Mainstream gekommen und das ist ja irgendwie ganz cool. Ne? Lesbian, Lesbian, Bi, Gay, also die schwulen Szene auf gut okay, Deutsch gesagt. okay. Und
Jetzt hätte ich eigentlich, es ist ein bisschen so wie bei dir und wie bei dir mit den Veranstaltungen, ich mache ja Veranstaltungen und wir hätten jetzt eigentlich gleich links vom Schloss Schönbrunn im Café Residenz eine hysterisch-historische Drag-Show gestartet, wo die Sissi als Drag Queen und der Mozart als Drag Queen und so weiter und so fort auftreten. Und jetzt ist das alles verzögert und wir wissen halt noch nicht genau bis wann, weil unsere letzte Chance waren die Plastikvisiere und die sind jetzt auch verboten. Auch verboten. Genau, also jetzt müssen wir sozusagen mal abwarten, bis sich die Lage ein bisschen beruhigt und dann wird es wieder Drag-Shows Also geben. in 30 Jahren gibt es wieder Drag-Shows. Das ist genau. übrigens Und auch scheiße, dass Kabarett. du ausgeflogen bist, weil an der tänzerischen Leistung kann es ja wohl nicht liegen, oder? Du, an was auch immer es liegt, es ist wie es ist und ich finde, Ja. es war trotzdem eine tolle Phase und eine tolle Zeit für mich und ich habe irrsinnig viel einfach für mich und für meinen Beruf rausholen können aus der Sache und ich denke mir, wenn sozusagen auch nur ein verunsicherter, junger, schwuler Bursch das gesehen hat oder ein junges lesbisches Mädchen oder ein transsexueller Mensch und sich gedacht hat, wow, diese Person ist da im Fernsehen und tritt auf in einer 0815 ganz normalen Unterhaltungsshow. Das heißt, ich kann auch selbstbewusst durchs Leben gehen und sein, wer ich bin, dann habe ich eigentlich schon gewonnen. Ja. Sag, hast du eigentlich Kontaktlinsen? Nein, ich Nein, habe echt nicht? schneeweiße Augen und schwarze Zähne. Na, aber sind das wirklich deine Augen? Happy Halloween. Aber wirklich Nein, jetzt? das sind natürlich Schon? Kontaktlinsen. Schon Kontaktlinsen? Ja. Okay, aber das so toll glänzt, so toll glänzt. Nächstchen, Ja. Nächstchen. Ja, in diesem Sinne bedanke ich mich recht herzlich bei Andi Ferner, bei Tamara Mascara und bei Jenny Posch in dieser lustigen, illustrigen Runde. Es war schon gruselig, aber auch teilweise sehr lustig. Diese Sendung kriegt eine Ja, diese Sendung bekommt absolut eine 1. Danke, die meine Eins? tollen Wo ist Gäste. die Die 1. Du hast immer nur den Fünfer das in der sind Hand, die das mir Fünfer fällt das echt 1, schon auf. 1. Da jetzt. Note endlich. 1. Auch danke an unsere danke. Kameraleute, an Zwecki und Mario. Danke, Zwicki. Max. Danke, Max, das bin ich. Danke. Danke an das Feuerdorf hier am Donaukanal. Wirklich eine geile Location. Da kann man jetzt wirklich den Winter über grillen. Ganz geil. In diesem Sinne, alles erdenklich Gute. Wir sehen uns wieder. Macht's es gut. Bis zum nächsten Mal. Baba.